an mein schwert von novalis ich wuchs da gab mein vater mir ein schwert von hartem stahl nun weihe ich ein liedchen dir o eines jünglings schönste zier nun mein zum ersten mal sei stets des hilfbedürftigen schutz geführt vom starken arm und biete jedem feinde trutz sei meinen freunden stets zunutz zerstreu der räuber schwarm doch diene den tyrannen nicht und blink fürs vaterland und hau den der für sklaven ficht gewisser ist ein schlechter wicht geführt von meiner hand